Somit grüß di zu Grid Autosport und kurz angespielt. Wir werden uns da kurz einmal durchlümmeln, damit du siehst ungefähr, was ich, ja, wie bei den Monster Trucks. Du brauchst dir das nur anschauen, ist in der Videobeschreibung verlinkt. Ja, wir werden uns einmal ein Zeitfahren antun. Und zwar, ich hab ja schon ein bissel reingeschaut, gell? Ich hab das Spiel schon mal gespielt, ein bissel. Ist schon ein bissel lang her. Aber es gefiel mir an und für sich gar nicht mal so schlecht. Wir werden uns einmal die Kategorie irgendwas nehmen. Wo ist jetzt der Super Tourer? Wir sind unterwegs da auf der Xbox One und das ist über Abwärtskompatibilität. Ich hoff, ich hab den Scheiß jetzt richtig ausgesprochen. Was hab ich denn da das letzte Mal genommen? Und zwar, dieses Spiel hat eine Strecke inne, die mir eigentlich sehr gut gefällt. Jetzt mal. Ein bisschen. Ja, wenn ich so finden, der fährt. Ich muss mal die Uhr. Nissan Skyline, Supermodified. Hä? Sag mal. Vielleicht ist die Strecke dabei, man weiß nicht genau. Super light. Ja, die Strecke meinte ich. Jetzt schauen wir uns mal kurz die Autos an, was da gibt. Caparo T1. Ah, das sind die Scheißer. Weißt du was? Probieren wir. Ich bin da mittlerweile eh für alles offen. Wenn ich irgendwas mit Rennspielen anfang, brauchst aber nicht glauben, dass ich jetzt das so Forza Horizon zurück oder Forza an sich selber. Es gibt nämlich viele Rennspiele, die mir gefallen. Das und der Vorgänger Race Driver Grid, die gefallen mir sehr gut, weil sie ein bissel anders sind. Okay, dann fahren wir über den Ring, der ungefähr von mir weg ungefähr, ich glaub, 40 oder 50 Kilometer sind's. So. Ich werd jetzt einfach mal ein bissel mei Schnauzen halten, gell? Und boah. Linie überfahren. Na sicher. Boah. Da mal kurz, ich muss eine andere Kameraperspektive aussuchen. Ja, das schauen wir mal, ob ich da ein besseres Gefühl hab. Ja, es geht schon besser dahin. So. Fahren wir ein paar, zwei, drei Runden. Und dann werden wir das auch für heut wieder belassen. Nur so ein kurzes Angespielt halt, gell? So, da. Ah, du Kruzifix, du! Und eben weil die Rennspiele dort, Autosport Grid und Race Driver Grid anders sind, deswegen mag ich's. Warte. So. Hoppala, jetzt bin ich wieder abgeflogen. Toll, gut gemacht, Alter. So, a Runde noch. Awwer weißt was? A Runde mache mer noch und dann suche mer noch a Strecken aus und a anneres Auto und dann fahre mer dort noch a bissl. Damit du a bissl an Eindruck hast, falls du das Spiel net kennst, weißt. So, da. Wir sehen uns dann gleich im nächsten Rennen oder im nächsten Zeitfahren. So, da. Wir sind unterwegs in Spa-Francorchamps mit einem Ford Falcon. Kurzer Augenblick. Das ist er von hinten. So. Uah, Kruzifix, du. Ja, man merkt mei Alter, ich komm überhaupt nimmer zusammen mit so was. Uah, Kruzifix. Aber egal. Es sollte alles zu schaffen sein. So. Shit. So, dann fahren wir noch eine Runde und dann werden wir das Ganze für heute beenden. So lang will ich damit auch nicht abplagen lassen oder abquälen lassen, wie man das immer nennen willst. Ein Rennspiel folgt noch. So ein kurzes Angezockt. Gefällt mir auch ganz gut. Aber das werden wir dann alles mit der Zeit dann sehen. Ja, genau. So, da. Jetzt hammer noch ungefähr 1,5 Minuten. Spa ist ja wirklich eine wunderschöne Strecke, wenn man sie kann, gell? Ich mein, ich hätt noch zwei weitere Rennspiele zur Auswahl. Aber das muss ich mir erst genauer anschauen und ja. Ein bissel den Motorsound genießen. So, dann wünsch ich euch dabei was. Baba.